ja gute nachrichten meine eltern haben heute goldene hochzeit glückwunsch an der stelle ja und meine schwester sitzt ja auch die ist 28 jahre verheiratet also die silber hochzeit auch schon dass ich habe jetzt insgesamt ich glaube sechs jahre in zwei ehen geschafft also ich brauche ein paar noch bis ich da mal in die richtung komme und ich sitze alleine hier in dem finne frohes fest herzlichen glückwunsch und alles gute weiterhin